Bravissimo! Expresspost für euch! Was ist das, Paps? Ja, also, macht mal auf, ihr Gwunderfitz. Ist das eine Einladung für eine Geburtstagsparty? Genau, Jimmy. Eins von unseren Tieren feiert heute einen besonders wichtigen Geburtstag. Der Heinrich! Genau, Lotti. Unsere Schildkröte wird heute auf den Punkt ganz genau 150 Jahre alt. 150? Wirklich? Das gibt ja ein mega Fest. Können wir helfen? Ja, also ich habe eigentlich alles im Griff. Ich muss nur noch die Einladungen bringen. Für Dr. Sue und Wendy natürlich, ist ja klar. Dann noch Dekorationen nicht vergessen und aufräumen und den Kuchen. Oh je, das gibt ja noch Haufen zu tun. Easy, Paps. Wir helfen dir doch gern. Ich weiss was. Du bringst die Einladungen vorbei und holst einen Kuchen. Und Lotti und ich räumen da auf. Und den Rest machen wir zusammen. Bravissimo. Gute Nachricht. Dr. Sue und Wendy kommen beide ans Fest und sie bringen den Kuchen. Ich kann es eigentlich gar nicht glauben, dass der Heinrich 150 wird. Ich weiss, für uns ist es irgendwie komisch. Aber verschiedene Tiere leben eben verschieden lang. Und Schildkröten werden uralt, ein paar sogar 180-jährig. Da ist der Heinrich ein junger Schnösel dagegen. Aber woher weißt du so genau, wie alt das der Heinrich ist? Fotos. Das ist am Heinrich seinem 50. gemacht worden. Das sind deine Urgroßeltern, stell dir vor. Und das da ist von seinem 100. Geburtstag. Und wer, denkt ihr, ist der kleine Pfüdi da? Paps! Du siehst voll cool aus. Hey, meinst du, Heinrich kann sich daran erinnern, wie es vor 50 Jahren im Peak so ausgesehen hat? Wir könnten doch eine Überraschungsparty machen und uns verkleiden wie früher. Bravissimo! Im Estrich hat's alte Kleider. Ich gehe rauf schauen und ihr zwei holt eure Farben und malen dem Heinrich etwas. Oh. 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 Parat, Jimmy? Mhm. Hol ihn raus, Lotti. Oh, hoffentlich sind wir nicht spät. Ihr seid genau richtig. Achtung, fertig! Überraschung! Oh, wie schnussig. Er verdruckte Tränen. Wieso bist du so gestylt? Voll cool, gell? So haben die Leute ausgesehen, als der Heinrich noch jünger war. Für euch zwei hat es auch noch Hüte. Und ich habe noch etwas anderes gefunden. Etwas ganz Altes. Was ist das? Ich glaube, es ist eine alte Fotokamera, Jimmy. Wir machen das Erinnerungsfoto mit uns und dem Heinrich fürs Album mit den anderen Geburtstagsbildern. So, dann stellt euch mal eins neben dem anderen auf und... Oh! Danke, Jimmy. All die Kameras brauchen zum Fotografieren ein Momentchen. Darum stehen wir jetzt einfach ganz still. Hat's echt schon geknipst? Oh! Wir machen's nochmal und denken dran. Niemand macht eine Bank, ist klar? Hm? Oh! Oh je, das ist schwieriger, als ich gedacht habe. Soll ich einmal? Wow, die Sachen haben sich wirklich verändert in 150 Jahren. Hm. Für dich! Oh, ich bin eine. Wir haben ja noch ein lustiges Geschenk. Tada! Ein guter! Hä? Mm. Wartet noch mit Essen! Ich glaube, Frau Dr. Su hat sich nichts dagegen, wenn ich schon mal ein bisschen probiere. Bist du verrückt, Babs? Ist das grusig? Excuse, Dr. Su. Selber schuld. Das ist ja am Heinrich sein Kuchen. Es hat lauter Sachen drin, die er gern hat. Salat, Äpfel und Blumenkohl. Der ist für uns. Ein guter? Happy Birthday, Heinrich! Alles tippitoppi Paletti.